in Richtung Haus am See. Wo is es denn? Na, da. Haben wir da jetzt da Baumaterialien? Jo, haben wir. Warum muss ich die Scheiße bei mir tragen? Das is, naja. Bissel umständlich, aber mein Gott. Man will sich ja nicht beschweren. Na, trau di noch, Dirndl. Bin ich a bissel überladen, gell? Aber nur ganz minimalst. Oh! Na, wenigstens einmal ein Punkt, dass wir da hoch geschustert haben. Warte einmal, was können wir denn mit dem, was wir haben, anfangen? Nix. Zimmererwerkbank, Sonstiges. Ja! Warte mal. Ebenerz. Eisenbahn. Gold. Silber. Okay. Schauen wir mal, was wir drinnen machen können. Holz brauchen wir auf alle Fälle. Ah. Passt schon, danke, Mädel. Hast du toll gemacht, darum wirst du auch nicht ausgelacht. Wir bräuchten Holz. Wow. werren da jetzt a paar machen. Ungefähr die Hälfte. So. Da könne mer uns noch a bissel Holz schlagen. Und ich hoff, dass mer dann einmal genug Material haben, dass mer a bissel was machen können. Aber es ist immer wieder interessant, gell, mit was für einem Ehrgeiz, dass die Dame da an diese Geschichte rangeht, gell? Mit welcher Ästhetik. Ah. Viel mehr tut sie net. Okay, schauen wir mal ins Haus selber. Wenn mer überhaupt was tun dürfen, dass mer tun dürfen, dass mer tun dürfen. Das ist ja alles net so, weißt du? Ah, ist da oben net irgendwo? Wurscht, wir schauen da jetzt einfach einmal eini und dann schauen wir glatt einmal, was uns dieses Haus zur Verfügung stellt, gell? Schauen wir gleich. Holz und Nägel. Kapier ich net. Ach so. Herrichten könne mer nix, weil mer die erforderlichen Level net haben. Scheißen. Ich versteh das grad net. Sonstiges. Baumaterialien. Scharniere. Okay. Gut, wir werden das für heut lassen. Boah. Und beim nächsten Mal. Wir haben heute wieder ein bissel was geschafft. Das ist auch sehr gut so. Und beim nächsten Mal geht's einfach weiter. Bruchstein 57. Ja. Na. Ja. Ja, Huiz werren mer uns müssen besorgen. Goldbarren, Golderz, Horkazahn. Tun mer dabei aa da dazu einer, tun mer aa da dazu einer. Lederstreifen. Ja, Lehm. Ja, Malachitherz. Herz, hä? Naja. Sehr gut. In Weißlauf, in der Bude haben mer alles ausgeräumt, soweit was ich weiß, gell? Ja. Wir schnappen uns jetzt einmal. Wir nemmen's einfach einmal mit. Toll, Kenny, du bist toll. Vollidiot. Kruzifix. Tun mer a weg, tun mer a weg, tun mer a weg. Die tun mer weg. Weg. Weg, weg. Elfenhelm. So viel haben mer schon wieder. Wahnsinn. Siehst, das will ich alles verkaufen. Drum bin ich noch Miner gelaufen, da jetzt dann den Scheiß. Ah. Weg. Und zwar Ah, die Schlüssel werd ich müssen behalten, gell? Ich Depp. Nehmen mer mit. Den nehmen mer aa nochmal mit. Ah, das is die für Tiere, die brauchen mer net unbedingt. Weg. Dann brauchen mer noch die zwei Schlüssel. Schuppenschwamm weg. Weg, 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 weg. Nehmen mer nochmal mit. Weg, weg. Weg. Weg, weg. Weg. Das sind die Wundertrünke, die will ich noch mitnehmen. Weil ich nämlich net weiß, ob uns die noch behilflich sein können. So, und in der Truhe haben, ich weiß schon, ich hab da zwei Schlüsseln vergessen. Ich weiß, das is jetzt a langweilige Episode, is mir jetzt aber auch schnurzpiepenscheißegal. Weil wenn ich mir was einbild, dann muss das sofort passieren. Die zwei brauch ich noch. Ja, ansonsten haben wir, glaub ich, eh alles dabei, was wir sonst noch brauchen. Irgendwie passen die Stiefeln von der Mod net dazu. Haben wir da keine besseren Stiefel, sag einmal, Kruzifix? Wart einmal, das brauchen wir für a Quest. Wo sind denn die ganzen Sachen hin? Da. Elfenstiefel, den nehmen wir mit. Ah, gut. Ja, schaut zwar net um viel besser aus, aber wurscht. Und die tun wir weg. Gut. Aber irgendwie hat das was. Aber es hat halt wenig bis fast gar keine Rüstungswerte. Wart einmal. I, Bekleidung. Der hat 84. Und da bin ich auf 104. Und irgendwas hab ich gehabt, was in Rüstungswert auf 148 aufgeschmettert hat. Aber was war das? Ich weiß es nicht mehr. Das müssen irgendwelche Handschuh gewesen sein. Ich hab da nix erinnern, wie du siehst. Haben wir schon. Es waren Handschuh oder so irgendwas, aber ich weiß jetzt net, wo die sind. Das weiß ich. Okay. Dann können wir die ablegen. Okay, und in der nächsten Ausgabe werden wir ein bissel was verkaufen gehen, hätt ich gesagt. Weißt du was, die legen wir an. Gut, 16, wir haben ja genug zum Verkaufen. Haha! Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn wir uns ja irgendwie da durchschlagen, irgendwie dabei x-malige Tode sterben und du kennst das Gspiel eh in Sky, jetzt wollt ich schon Minecraft sagen. Naja.